Viele fragen mich amigs: „Sandra, von wo weißt du immer, dass es kommt regnen?“ Keine Ahnung, ich bin nicht Sandra Bonner, ich bin auch keine Meteorologin, aber ich kann euch dafür etwas über Dialekte erzählen. Los geht's! Etwas, was alle Dialekte in der Schweiz schon mal gemeinsam haben, ist, dass wir im Satz „Es kommt regnen“ eine Verbverdoppelung drin haben. Das heisst, wir sagen nicht einfach „Es kommt regnen“, wie man das im Hochdeutschen mit „Es kommt regnen“ sagen würde, sondern es braucht immer noch ein zweites Verb. Im Westen der Schweiz sagt man vor allem „Es kommt cho regnen“. Und im Osten sagt man eher „Es kommt go regnen“. Ganz weit im Osten, im St. Galler Rheintal, hört man noch „Es kommt gi regnen“. Und im Wallis sagt man „Es kommt ga regnen“. All die drei Formen, go, gi und ga, sind das Verb gehen angelehnt. Auch wenn man nicht ganz erklären kann, wieso das go entstanden ist. Früher hat es übrigens noch ein paar kleine Flecken in der Schweiz gegeben, wo man „Es kommt cho ga regnen“ gesagt hat. Naja, doppelt und dreifach hat beim Regenschutz halt einfach besser. Sagst du cho oder go? Oder tönt für dich wie für mich beides richtig? Schreib es in die Kommentare und mach das Plus weg, damit du nie mehr verschifft wirst.